Sofort lässt die Finger vor meiner Tochter. Ah ne, ist ja deine Frau, ja. Scheiße. Ja, alles gut. Alles gut. Ich wollte euch auch was vorlesen, und zwar, das wünscht euch die Nonne und Nonna, also Opa und Oma, und hab was dazu aufgeschrieben. Caro Raffaele, cara Lena, è il nonno che vuole dirvi qualcosa. Oggi è un giorno importante per voi. Heute ist ein wichtiger Tag für euch. Wir alle sind glücklich daran teilzunehmen. Die schönste Mama der Welt. Leider kann die Oma daran nicht teilnehmen, aber es ist, als wäre sie dabei. Cosa che mi rende molto orgoglioso. Verrò sempre ricordato quando un giorno sarai anche tu vecchietto. Era il nostro principino, anche per noi era la prima esperienza, quel parolone chiamato nonno e nonna. Das Leben kann manchmal ungerecht sein, aber ich weiß, dass sie hier mit uns ist und dich mit glücklichen Augen ansieht, so wie ich. Mit diesen Worten wünschen wir euch ein langes und glückliches Leben zusammen. Felicità, fortuna e speriamo al più presto di diventare bisnonni. Con tanto affetto, nonno Raffaele e nonno Filomena. Ja. Der Papa kann mich auch nicht weinen sehen. Wenn ich weine, dann ist es nur ganz kurz. Scheiße. Ist ernst. Ja, ja, gestern fühlt sich wohl? Ja. Ja. Ich muss jetzt mehr auf dich einreden, weil meine Tochter kenne ich ja schon von klein auf. Das ist unser bestes Stück, das Wichtigste, was wir abgeben können. Beschützt das immer, setz dich immer dafür ein. Und ich schwöre dir, Besseres konntest du nicht kriegen. Und wir wissen auch, wir konnten auch keinen besseren Schwiegersohn bekommen. Und deswegen muss ich auch deinen Eltern sagen, Hut ab für euch, was ihr für einen tollen Menschen da fabriziert habt. Das ist unglaublich. Ich wünsche euch ein wunderschönes Leben, euch beiden. Und ihr habt noch ganz viel vor euch. Und dass wir alle daran teilhaben können, ist total klasse. Und wir lieben euch durch und durch. Alle Tage seine Süßigkeit. Unfassbar. Seid ihr beide bereit, die Kinder an. Willst du deine Frau lieben und achten? Willst du ihr die Treue halten alle Tage? Willst auch du deinen Mann lieben und achten? Ich frage dich, ja. Willst du? Überlegung und aus freiem Entschluss mit deiner Braut und deinem Bräutigam Raffaele, dem Hof der Ehe. Namens Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Es geht sich ja um den Herrn, um Gott. Der möchte auch eure Liebe segnen. Er möchte euch eure Verbindung bekräftigen. Er möchte euch begleiten durch euer Leben.
mit allem Zip und Zap hat er um die Hand meiner Tochter angehalten. Um Strauß Blumen und ich glaube, Flasche Schnaps war auch dabei, sonst hätte ich nicht Ja gesagt. Dann hätte ich jetzt meinen Segen nicht gekriegt. Amo, meine große Liebe, mein Partner, meine beste Freundin. Ich kann dir nicht versprechen, dass wir nie schwierige Zeiten in unserem Leben kommen. Was ich dir aber versprechen kann, ist meine Loyalität, mein Respekt und meine bedingungslose Liebe ein Leben lang. Ich liebe dich. Hennes, mein Schwiegervater. Vor einigen Jahren sagtest du, dass du niemals geglaubt hättest, dass ein anderer Mann deine Tochter mit seinem Leben beschützen würde. Doch du in mir diesen jemand siehst. Ich habe heute versprochen, dass ich sie lieben, achten und ehren werde, bis der Tod mich von ihr scheidet. Du kannst dir sicher sein, dass ich sie mit meinem Leben beschützen werde.